Der Opa, der Opa und Thomas sitzen vorm Fernseh und schauen sich die Werbesendung an. Und da ist ein Miedl gekommen, das wieder so jung und so rasant wären, gerade wenn sie 80 Jahre alt waren. Und das Miedl heißt Ricardus. Hat der Opa zu der Oma gesagt: „Oma, morgen gehst in die Apothek und holst ein Flaschl von dem Miedl, das probieren wir alle zwei.“ Thomas ist am anderen Tag in die Apothek gerollt. Weil er den jungen, hübschen Apotheker gesehen hat, ist ihm das Miedl nimmer reingefallen. Hat gesagt: „Gestern ist am Fernsehen gekommen, dass wir wieder so jung wären und so rasant, gerade wenn wir 80 Jahre alt waren.“ Dann haben wir's getan, alle zwei. Hat gesagt: „Mit R geht's an, mit R. Ri.“ Hat der Apotheker gesagt: „Haben wir's schon, Rizinus.“ Hat er ein Flaschl eingewickelt und hat sie mit heimgegeben. Am anderen Tag sind sie wieder am Fernseher gesessen, der Opa und Thomas. Hat Thomas gesagt: „Opa, heut probieren wir das Miedl. Ich nehm 10 Tropfen und du bist der Stärkere, du nimmst 20.“ Dann sind sie ins Bett gegangen. Kaum haben sie 2 Stunden gelegen, reißt Thomas das Bettbittl ab und ist gerannt am Abort zu. Wie er zurückgekommen ist, hat er gesagt: „Opa, bei mir hat das Miedl gewirkt. Rennen hab ich können wie ein 80-Jähriger.“ Hat der Opa gesagt: „Bei mir hat's auch gewirkt, ich hab ins Bett geschissen wie ein 3-Jähriger.“